Und es ist ein Erklärungsvideo, wo ich euch gerne möchte zeigen, was ich in nächster Zeit vorhabe, und zwar was FIFA 17 angeht. Und zwar, ihr dürft mir jetzt im Kommentar unterschreiben, ob ihr wollt, eine von den Karrieren wollt weiter sehen. Wenn ich keinen Kommentar unter dem Video bekomme zu dem Thema, bitte nimm Arsenal, bitte mach weiter mit Basel, dann geht's ab heute Abend, genau, heute Abend gibt es ein Stream, zum zeigen, was das ist. Und zwar, ich will eine Simulate to Glory Karriere machen. Das heißt, ich habe das abgeschaut vom Dennis Gaming TV und diverse andere YouTuber, die das auch noch machen. Das Ziel von dem ist, dass man nur mit Simulieren weit kommt. Klar, es kann irgendeiner in den Eimer gehen, irgendeiner geht das scheiße, aber man kann innerhalb von einer Folge fast ein Viertel von einer Karriere machen. Das heißt, je nachdem kann es sein, dass ein Jahr vier, fünf, theoretisch sechs Folgen geht. Das heißt, wir sind viel schneller durch, wir können viel schneller viel Verein machen und man kann viel schneller schaffen. Es ist viel spannender vor allem, was ich gemerkt habe von den Videos her. Das hat der Dennis Gaming TV gesagt. Jetzt haben wir da das Karriere-Ding, aber es ist egal. Und ja, genau. Und in dem Sinne geht's dann, will ich heute Abend genau eine Mannschaft nehmen. Heute Abend ab der 7:30 etwa, 7:15, 7:30, je nachdem, wenn wir fertig mit dem Nachtessen sind, geht's dann los. Und dann dürft ihr entscheiden, gut, nein, nicht entscheiden, nein, heute machen wir so, heute machen wir so. Heute Abend darf ich ein bisschen entscheiden und dann würden wir mit einem Team aus der Bin ich jetzt blöd oder bin ich jetzt blöd? H, E, B, D, R, E. Und zwar auf der zweiten Liga und zwar mit irgendeinem Team von da. Irgendeinem Team. Blackpool eventuell. Blackpool finde ich noch recht geil. Blackpool eventuell. Dann schauen wir, oder Portsmouth, Leyton, Luton, Mansfield, Newport, Notts County, Plymouth Argyle, Wycombe Wanderers, Yeovil Town, Accrington. Mit immer einem Team werden wir einfach mal spielen und versuchen, das Team in die erste Liga zu bringen. Klar, jetzt am Anfang wird es ein bisschen schwierig sein, am Anfang eher nur vierte Liga, eventuell sogar noch länger. Und deswegen tun wir heute mal streamen, dann seht ihr mal, wie das ablaufen wird, genau, was ablaufen wird, wie es ist dann. Ich werde im Hintergrund ein bisschen No Copyright Music anwenden, damit ihr einfach wirklich Musik hört, weil das zum Beispiel im Hintergrund ist Copyright, deswegen muss ich jetzt ganz viel reden, wenn man es weniger hört. Und dann würde ich sagen, ab der 7:30 heute Abend bis etwa um 9:30, das heisst 2 Stunden Stream Karriere Simulate to Glory. Wenn euch das gefällt, gute Idee, Alessio, mach bitte Team, beispielsweise, was mir jetzt vorkommt, Catania Calcio, Pescara Calcio, nimm Portsmouth, nimm Blackpool, nimm irgendeine zweite spanische Liga, zweite italienische Liga, zweite türkische Liga. Irgendeine Mannschaft dürft ihr mir ins Kommentar schreiben, weil ihr dürft entscheiden, mit welchem Team. Und eben, wie gesagt, euch gefällt das Team nicht, schaut doch einfach mit ihr. 10 Folgen und dann gibt's, dann wird entschieden, Ende Saison, machen wir weiter, machen wir nicht weiter und dann dürft ihr entscheiden, wie viele Clubs wir spielen. Im Moment würde ich sagen, gibt's einfach zwei Folgen pro Woche, das heisst, am Montag kommt FIFA raus, oder Dienstag FIFA und Donnerstag, Freitag kommt der Minecraft Story Mode raus, bis das abgespielt ist. Dann wird wahrscheinlich ein anderes Spiel kommen, hat diverse im Auge genommen, die ich bestellen will, wie zum Beispiel Watch Dogs 2, wo sehr interessant aussieht, Battlefield 1 zudem auch. Wir könnten auch Challenges machen, dass ich Folgen mit euch als Gast mitmache. Ich hoffe, soweit hat es euch gefallen. Nicht vergessen, heute Abend das Stream wieder um 7:30. Ich hoffe, ihr seid dabei. Bis dann und ciao zusammen.